Ja, gibt's da zu lachen, wenn du mich siehst? Muss lachen. Wenn man das Spiel gestern mal sieht, betrachtet, wie weit seid ihr, wie fit und vorbereitet seid ihr jetzt auch vor dem Start, vor dem Pflichtspiel im Supercup gegen Frankfurt? Ich glaube, wir sind schon gut drauf. Schon viele Spieler am Anfang der Saisonvorbereitung schon 5 Wochen vorbei. Und jetzt wir sind schon zufrieden. Jetzt wir sind diese Spieler nach Urlaub ist schon zurück mit uns und arbeiten sehr gut. Von gestern wir haben gut gespielt. Gute Intensität, auch, Aggressivität, gut Tempo auch mit Ball. Und wir wollen immer spielen nach vorne. Manchester United hat nur gespielt defensiv und war nicht einfach, weil es gibt weniger Raum. Und, aber ich glaube, wir sind zufrieden und wir müssen so weiter. Gibt es irgendwas, wo du persönlich sagst, das muss noch ein bisschen besser werden? Also nach hinten sah das ja schon sehr stabil aus. Ja, wir sind gut defensiv auch und du siehst auch, wir sind gut drauf. Wir wollen attackieren nach vorne, aber defensiv auch. Ich glaube, das ist wichtig auch, wenn du arbeiten zusammen. Ja, so wie gestern, du siehst auch schon wieder eine Gruppe, eine Mannschaft. Natürlich, wir sind noch nicht richtig perfekt, aber schon gut. Wie sehr fehlt dir Arturo Vidal, der die Bayern verlassen hat, nach Barcelona gegangen ist? Natürlich, das ist eine schwere Situation für uns, weil Arturo, war ein richtig großer Spieler und gute Person und er war immer gut mit der Mannschaft, immer positiv, viel Spaß, aber auf dem Platz, das ist eine richtig gute Spieler, war wichtig für uns, aber du weißt, das ist Fußball, das ist Leben. Schade, weil wir haben gespielt mit Arturo 3 Jahre. Also, wir müssen nur sagen zu ihm und seiner Familie viel Glück mit Barcelona. Aber wie ich habe gesagt vorher, das ist Fußball. Wie schwer wird es für dich, wenn auch Jerome Boateng den Verein verlassen sollte? Also Manchester United und Paris sind da sehr nah dran. Man U will jetzt nochmal ernst machen bis Donnerstag. Also die Wahrscheinlichkeit, dass er wechselt, ist als sehr groß anzusehen. Wie schwer wäre das, wenn Jerome, mit dem du ja sehr lange zusammen gespielt hast? Ja, schon lang, schon viele Jahre mit Jerome und ich hoffe, er bleibt mit uns, weil Jerome ist sehr, sehr wichtig für uns auch. Leader auch, seine Präsenz auch. Jerome Boateng für mich ist einer der besten Innenverteidiger in der Welt und du weißt, wenn Jerome ist fit 100%. Nach hinten defensiv auch, wir sind gut drauf. Ich kann nicht entscheiden. Frank, welchen Eindruck haben Sie vom neuen Trainer, von Niko Kovac? Was Ja. macht er anders? Ich glaube, er hat richtig immer gut, er gibt auch Disziplin auch mit seiner Mannschaft. Er liebt seinen Job, was er macht auch, und hat viel Energie, er ist viel motiviert. Aber er ist schon offen noch. Er ist viel mit seinen Spielern, macht auch Spaß. Natürlich, wenn es muss arbeiten muss richtig gut und ich finde, funktioniert gut mit ihm, weil du siehst, das ist ein Trainer, eine andere Mentalität. Aber du weißt, für mich hat gut gemacht auch mit Frankfurt. Und jetzt will er weiter so mit uns und ja, das ist bis jetzt, wir sind zufrieden. Wie ist das Training? Anstrengend, hart oder genau richtig? No, ist gut. Ich glaube natürlich, er weiß auch, was er macht auch auf dem Platz, jeden Tag. Und das ist ein Trainer, er war auch Spieler und er hat viel Erfahrung und ja, er weiß, wenn muss arbeiten sehr hart auf dem Platz. Er weiß, wann wer braucht frei, Berandung, ja, das ist so. Und no, ich glaube, das ist wichtig, wenn wir sind fit, wir sind 100%. Und du weißt, Vorbereitung, wenn du bist gut, wenn du bist gut drauf, du bist fit, das ist wichtig für die ganze Saison. Es ist Supercup gegen Frankfurt. Ist das ein besonderes Spiel, weil sie euch einen Titel geklaut haben in der letzten Saison? Oder spielt das überhaupt keine Rolle mehr? Ist das raus aus dem Kopf? No, ich glaube, es gibt keine Revanche und natürlich, wir haben verliert das Finale in Berlin gegen Frankfurt.
glaube natürlich, wenn du spielst für Bayern und da arbeiten für 8 Monate und du verlierst das Spiel, das ist natürlich immer schwierig. Aber wir müssen vergessen und jetzt ein anderes Spiel. Das ist eine Titel und wir wollen gewinnen. Bayern hat jetzt viele neue Spieler, die jung sind und auch auf dem Flügel spielen können. Serge Gnabry, vorher war auch schon Kingsley Coman. Wie ist Ihre Zielsetzung? Müssen die Jungen noch warten oder sind Sie auch mal bereit, ein bisschen weniger zu spielen? Ich glaube, wir sind eine Gruppe und wir haben viele Spieler diese Saison. Du weißt, wir brauchen ganze Mannschaft, ganze Spieler. Das ist wichtig, alle Spieler sind 100% fit. Und du weißt, für Bayern, wenn alle fit, wir haben eine große Chance. Und letzte Zeit war vielleicht 2-3 Jahre vorher immer bis April wir sind gut. Und dann wir haben immer ein paar Spieler verletzt. Und das ist immer ein bisschen kompliziert für uns. Herr Ribéry, wie sehen Ihre Zukunftsplanung aus? Haben Sie sich mal darüber Gedanken gemacht, wie lange wollen Sie noch Fußball spielen? Werden Sie mal Trainer? Werden Sie mal Uli Hoeneß 2.0 oder? Na, ich glaube, ich habe immer gesagt, so wie bis jetzt schon 5 Wochen vorbei. Und ich glaube, er hat gesehen, wenn ich bin fit, wenn 100%, wenn ich bin zufrieden, wenn ich mache Spaß so auf dem Platz und wenn mein Körper reagiert gut. Das ist schön für mich, für die Gruppe. Und die Frage ist noch früh. Wo können Sie sich noch vorstellen, noch mehrere Jahre auch auf jeden Fall noch auf dem Platz zu stehen? Ja, wenn so mein Körper so funktioniert gut und wenn ich laufe so wie nicht wie 20 Jahre, aber ich bin schon gut und spiele auf dem Platz mit viel Spaß. Das ist wichtig für mich. Frank, wie gefällt dir Serge Gnabry bis jetzt? Er hat gestern Mittelstürmer gespielt, ist auch ganz gut gemacht. Ist gut, natürlich. Serge, das ist ein guter Junge und du siehst auch, er will auch. Und ja, ich glaube, er hat gut gemacht gestern und das ist immer positiv für ihn, aber für uns auch. Passt.